Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jener Zeit kamen einige Pharisäer zu Jesus und sagten: Geh weg, verlass dieses Gebiet, denn Herodes will dich töten. Er antwortete ihnen: Geht und sagt diesem Fuchs: Ich treibe Dämonen aus und heile Kranke, heute und morgen. Und am 3. Tag werde ich mein Werk vollenden. Doch heute und morgen und am folgenden Tag muss ich weiter wandern. Denn ein Prophet darf nirgendwo anders als in Jerusalem umkommen. Jerusalem, Jerusalem, du tötest die Propheten und steinigst die Boten, die zu dir gesandt sind. Wie oft wollte ich deine Kinder um mich sammeln, so wie eine Henne ihre Küken unter ihre Flügel nimmt. Aber ihr habt nicht gewollt. Darum wird euer Haus von Gott verlassen. Ich sage euch, ihr werdet mich nicht mehr sehen, bis die Zeit kommt, in der ihr ruft: Gesegnet sei er, der kommt im Namen des Herrn. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, Jesus sagt: Ich treibe Dämonen aus und heile Kranken. Heute und morgen und am 3. Tag werde ich mein Werk vollenden. Ja, Jesus zieht eine Klammer von seinem irdischen Wirken bis zu seinem Kreuzigungstod. Und dann am 3. Tag wird er sein Werk vollenden in der Auferstehung. Jesus weiß ganz genau, dass sein Zeugnis, das Zeugnis der Herrlichkeit des Vaters im Himmel, ihm den Tod bringen wird, weil die Welt in ihren Sünden dagegen opponiert, aufsteht. Und sie hasst das Zeugnis, das er bringt, auch wenn er noch so viele heilt und Dämonen austreibt. Nein, das ist das Geheimnis der Sünde, ihr Kern. Und deshalb kann Satan auch nicht gerettet werden und seine Engel, weil ihr Hass größer ist als die Bereitschaft, Knie zu beugen vor dem Herrn, umzukehren. Und dieser Hass gegenüber dem Herrn, der existiert auch heute. Der ist in den Seelen derer, die Gott ablehnen, egal wie groß die Not ist. Und deshalb ist auch die Gottesmutter in Fatima erschienen. Sie hat die Menschen aufmerksam gemacht durch die 3 durch die 3 Kinder umzukehren. Der Kommunismus ist entstanden. Die Gottlosigkeit, die Freimaurerei haben die Welt beherrscht. Auch Portugal. Und die Kinder haben gesagt, die Menschen sollen umkehren, den Rosenkranz beten, und wirklich ein christliches Leben führen in Buße und Liebe. Portugal hat sich bekehrt und es wurde ein katholisches Land. Es wurde auch im Zweiten Weltkrieg verschont.
Habt ihr gewusst, dass der Zweite Weltkrieg in Fatima angekündigt ist als Strafe, wenn sich die Menschen nicht bekehren? Wer hat in Österreich das jemals verkündet? Weil die Menschen zu lau waren und nicht wirklich ernst gemacht haben und dass deshalb Hitler gekommen ist und all die Not mit ihm. Ich habe das noch nie gehört, dass das jemand klar ausgesprochen hätte. Nicht vor dem Zweiten Weltkrieg und auch nicht danach. Die Befreiung Österreichs durch den Rosenkranz-Sühne-Kreuzzug ist sozusagen eine nachträgliche Reparatur. Aber es war keine wirkliche Erneuerung bis auf den Kern. Die Ursache besteht bis heute auf der ganzen Welt. Und es kommen noch viel schlimmere Plagen, nicht weil Gott uns jetzt hasst und deshalb uns straft, nein, weil erstens einmal Gott es zulässt, dass das Dach, das wir selbst abreißen durch unseren Unglauben, es reinregnen lässt. Und die Folgen unserer Lauheit uns heimsuchen. Unsere Gesellschaft, wo man hinschaut, sind zerstörerische Folgen der Sünde. Und Gott geht Schritt für Schritt, nicht um uns zu strafen, sondern um unsere Seelen zu retten. Was soll er noch alles tun, damit sich die Menschen bekehren? Das einzige Problem an den Corona-Krisen ist ja, wir können keine Partys mehr feiern und der Wirtschaft geht es schlecht. Wer bekehrt sich? Niemand. Das ist das Teuflische an dem Ganzen. Wenn ein Feuerwehrmann irgendwo einen Kotz ausschneidet, weil er sich noch verkreut hat, das steht in der Zeitung. Wenn in Frankreich von einem Islamisten 3 Christen hingeschlachtet werden und eine Kirche zerstört, interessiert das niemand. Und das ist nur ein Beispiel einer gesamten Situation, die seit Jahrzehnten genau genommen andauert und die jetzt rasant sich verstärkt. Dürfen wir uns keine Illusionen machen. Gott meint es ernst, wenn er möglichst viele Seelen retten möchte. Mit dem Guten, mit dem Wohlstand gelingt es ihm nicht. Da braucht man den Herrgott nicht. Man tut seine Liebe gerne konsumieren. Er soll alles segnen und helfen, dass alles gut geht. Auch das braucht man heute nicht, weil wir leben ja in einer Zeit, in der alles technisch möglich ist. Und dass Gott uns das Leben schenkt, das interessiert ja niemanden. Oder dass wir ihm dazu Dank verpflichtet werden. Ich weiß nicht, wie weit Gott gehen muss, und diese steinernen Herzen von einem dicken Betonmantel umgeben sind, freizulegen und lebendig werden zu lassen. Aber
Er liebt uns so sehr, dass er nichts unversucht lässt. Wie oft wollte ich deine Kinder um mich sammeln, so wie eine Henne ihre Küken und ihre Flügel nimmt. Aber ihr habt nicht gewollt. Darum wird euer Haus von Gott verlassen. Ich sage euch, ihr werdet mich nicht mehr sehen, bis die Zeit kommt, in der ihr ruft. Gesegnet sei er, der kommt im Namen des Herrn. Möge dieser Tag bald sein. Wie viel Leid und Not würde der Menschheit erspart bleiben? Amen. Vergelt's Gott.